hat keinen Sinn. Selbst wenn sie uns bis zum Wasser gefolgt sind, hier drüben werden sie uns nie finden. Wir müssen uns irgendwas einfallen lassen. Hey, Petri, du könntest doch rüberfliegen und ihnen sagen, wo wir sind. Ich? Ganz allein? Über der große Wasser? Ducky, was ist mit dir? Du kannst doch rüberschwimmen. Oh, nein, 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 nein. Das geht auf gar keinen Fall. Das große Wasser ist zu tief und zu dunkel und... Oh, nein. Wir haben wohl alle ziemliche Angst vor dem großen Wasser. Ja. Es ist nicht fair, einen von uns allein darüber zu schicken. Wenn einer geht, gehen wir alle. Ach, wenn ich doch nur wüsste, wie... Hey, da fällt mir was ein. Du bist sicher, dieses Ding schwimmt auf dem Wasser? Mit einem Stöckchen hat es bisher immer funktioniert. Simon! Ich glaube, das Stöckchen war wohl zu groß. Hey, Freunde, seht euch das an! Ja! Ja! Das muss ich dir lassen, Cera. Manchmal hast du tolle Ideen. Das hilft mir jetzt auch nicht. Mir ist übel. Vielleicht kommt das von dem komischen Essen, was wir gegessen haben. Hey, was war das? Petri, was machst du da oben? Ich will vom großen Wasser so weit weg sein, wie geht. Ich muss mich übergeben. Spike, hör auf! Sonst kippt unser Baumstamm noch, hä? Oh, das gefällt mir gar nicht. Problem? Ein Scharfzahn, der schwimmt. Du spinnst doch. Cera! Schwimmende Scharfzähne! Geschafft!
Jetzt sind wir wieder da, wo wir waren. Wenigstens sind wir jetzt vor den schwimmenden Schafzähnen sicher. Ja, da lassen wir uns doch viel lieber von den richtigen Schafzähnen auffressen.